Die wilde Naturschönheit der Bretagne zeigt sich vor allem an den atemberaubenden Küsten von ihrer schönsten Seite. Premium Camping Familie Schäfris nimmt euch mit auf ihre Ausflüge ans Meer und zeigt euch ein paar der umwerfendsten Strände der Bretagne, die sich auch für Familien mit kleinen Kindern hervorragend eignen. Ihr wollt mehr Family Stories? Klickt auf premiumcamping.de